willkommen zu einem weiteren Teil von MotoGP 13. Wir fahren jetzt heute ins Aragon. Das wird mal richtig spaßig. So. Hallo, wir
Okay. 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 Ja. Okay. Ja, schon los. Das ist ja. Halt nicht der Schwede. Voll verschwunden. Voll da. Ja. Ab zum Rennen, mein Freunde. Haben wir ein bisschen Scheiße gebaut. Das ist immer gut, wenn wir das tun. Wenn wir Scheiße bauen. Oh, Scheiße. Damit ist dieses spannende... Was? 9 Millisekunden. Naja. 9 Millisekunden. Ich sollte mal halb zählen. Also, 9 Millisekunden.
es reicht tatsächlich zum Wünschen. Unglaublich. Hätte ich jetzt persönlich nicht erwartet. Aber es reicht tatsächlich zum Die Champions sind auf dem Weg in den Parc Fermé, aber hier zunächst die Resultate. zum Ziel. Zweifelsohne ein großer Tag für ihn. Neben dem grandiosen Rennsieg erhält er zudem nämlich auch noch 25 wichtige WM-Punkte. Alter Schwede. Wow. Das nächste Rennen ist Sepang. Aber im nächsten Rennen hast du die Chance, der neue Weltmeister zu werden. Um dieses Ziel zu erreichen, musst du das dann auf den 4. Platz erstellen. Sind sicher, dass du das schaffst. Doch haben wir die ganze Zeit bitte persönliche Manager mit Gegner im nächsten Rennen. Ich habe gerade mit dem Team im Schutz von Karo die bei dem nächsten Rennen. Wenn du ihn im nächsten Rennen schlagen kannst, wenn es vielleicht auch mit einem Rennen anfangen. Jo, das ist doch gut, dann wird es auch mit dem Rennen. Ja. Dann wird ich jetzt sagen, oder?